Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson SV10. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Viele Nutzer berichten, dass ihr Dyson SV10 komische Geräusche von sich gibt und nicht mehr richtig saugt. Dies kann verschiedene Ursachen haben, wie zum Beispiel einen defekten Motor oder verstopfte Filter. Wenn dieses Problem nicht rechtzeitig behoben wird, kann es zu weiteren Schäden führen, die eine teurere Reparatur nach sich ziehen können. Um diese Reparatur durchzuführen, benötigst du einige Werkzeuge, einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Flachschraubendreher, eine Zange und eventuell einen neuen Motor, wenn der alte defekt ist. Zuerst musst du sicherstellen, dass der Dyson vom Stromnetz getrennt ist. Öffne dann das Gerät vorsichtig, indem du die Schrauben auf der Rückseite löst. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Nachdem du die Gehäuseteile entfernt hast, kannst du den Motor lokalisieren. Er befindet sich in der Mitte des Geräts. Überprüfe, ob es sichtbare Schäden oder Ablagerungen gibt. Um den Motor zu entfernen, musst du die entsprechenden Schrauben lösen. Achte darauf, nicht zu viel Kraft anzuwenden, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Trenne die Kabel vorsichtig, um sie nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du den alten Motor entfernt hast, setze den neuen Motor ein und schließe die Kabel wieder an. Achte darauf, dass alles sicher befestigt ist, bevor du das Gehäuse wieder schließt. Überprüfe abschließend, ob alle Schrauben fest angezogen sind und das Gerät wieder richtig schließt. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, ist es ratsam, den Filter regelmäßig zu reinigen und sicherzustellen, dass keine Haare oder andere Ablagerungen im Gerät stecken bleiben. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.